Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie einen Salat, gemischte Salat. Ja, also davon nehme ich die Eisbergsalat. Ja, also dann mache ich jetzt die ein bisschen grob schneiden, also nicht so groß, aber auch nicht so groß und kleine, ne? So grob. So, dann kann ich jetzt die schneiden, also Blätter. So. Ja. Ja, sehen Sie auch. So, dann habe ich jetzt hier Tomaten. Also Tomaten mussten Sie jetzt in der Naht schneiden hier. So die ja, das so Nahtkleine, ne? Also das ist besser. Die ist ja noch eine. So, die Gurken kann sie jetzt so ein bisschen, also oben Schal weg, aber nicht ganz, sondern so ein bisschen, also dann sieht der besser aus, schön aus, meine. So, so sieht der Muster so. Dann besser kleiner so. So, können Sie auch reingeben da. Und dann habe ich jetzt hier Paprika, kleine, ne, schönes, die rein schneiden. So, da kann sie jetzt mal gucken hier, das so kleine Stücke. So ist genug. Ja, so ist ein bisschen die Mais ein bisschen noch rein. Ja, dann haben wir jetzt hier Avocado. Ja, da machen wir jetzt hier. Ja, machen Sie jetzt. Kann sie jetzt entweder die Schale wegmachen hier. So. Das ist ja ganz leicht.
So, oder mit der Löffel kann sie jetzt innerhalb raus. Ja, aber so geht auch. So. Ja, das ist ganz leicht. Ja. So. So, die kann sie jetzt entweder lang schneiden oder so quer. So. Ja, kleine Stücke. So. So. Die kann sie jetzt reintun. Also der heiße gemischte Salat ist das, ne? Also der kann sie einmal durchmischen. So. So, jetzt kann sie jetzt einmal durchmischen hier. So. So. Kann sie jetzt erstmal in den Teller. Ja. So. Kann sie ein bisschen nach oben, ein bisschen Thunfisch. Ja. So ein bisschen überall verteilen. So. Ist gut. Ja, ein paar Oliven. Ja. Ein bisschen die Fettkäse hier. Kleine Stücke. Ja, so. Dann habe ich jetzt hier ein paar Mozzarella. Also Mozzarella kann sie jetzt, weil ist ein bisschen dick, da kann sie jetzt schneiden, vielleicht ist besser. So ein bisschen kleiner, so, ne? Ja, und dann Eier. Ein Ei. Ja. Also wenn die Eier mehr, kann sie 2 Eier reintun. So. So Mozzarella kann sie jetzt
Ja, kann sie in der Seite die Thunfisch und so, wenn einer mehr braucht, dann kann der jetzt extra lassen. Da kann der jetzt Mozzarella oder Käse, hier Fettkäse, so, weil es so viel weiß oben, kann also die eine bisschen Farbe machen, bisschen Paprika drauf tun. Einen Moment. So, meine Freunde, sieht er so aus. Ungefähr 3-4 Euro habe ich hier bezahlt. Oder 4-5 Euro. Da dieses, wenn Sie zu Hause machen. Ja? Wenn Sie jetzt für eine Pizzeria oder irgendwo Restaurant 30 Euro. Ja, kann sie selber machen. Also ich mache keine Geschäfte kaputt, aber trotzdem, also zu Hause auch ein bisschen also bewegen. So, ich mache jetzt, sagen wir jetzt Dressing. Also Dressing brauche ich nicht. Ich nehme Öl und Essig. Und ich habe Öl und Essig habe ich fertig. Also ich brauche nicht machen, weil habe ich jetzt hier. Also der ist fertig. Ja. Also ich gebe dir jetzt ein Rezept. Also erstmal Dressing, Mayonnaise. Also nehmen Sie ja 4-5 Esslöffel, halbe Esslöffel Tomatensauce, also Ketchup meine ich, Ketchup und ein bisschen Orangensaft. Da kann sie jetzt durchmischen. Wenn sie ein bisschen dick ist, dann kann sie Milch reintun. Und ein bisschen Dill, also Gewürze ist das. Die kann sie jetzt also als Dressing machen. Also ich brauche nicht, deswegen mache ich nicht. Ich sage, ich schreibe dir jetzt auch in der Programme, also wie die Dressing machen, okay? Normale Dressing. Und Öl und Essig gebe ich auch die, also Link und mache ich auch also die, wie der zubereiten, Öl und Essig, okay? Ja, bis dann. Also erst, wenn Sie jetzt wirklich meine Sender Ihnen gefällt, ich mache da irgendwas also gut, dann kann Sie bitte, also meine Sender kostenlos, also abonnieren und kann sie jetzt weiterteilen mit Ihren Freunden und kann sie Kommentar immer schreiben, also Ihnen gefällt oder nicht, ja, und dann kann ich jetzt bis nächste Rezept, sage ich auch wieder.